Du hast es gesehen, mit 180 Grad Drehung. Ja, ja, ja. 360, Bruder. Ey, jetzt hast du meinen Drift kaputt gemacht. Genau. Fährst du mir in die Karre und stößt mich gegen die Laterne. Ja, genau. Hätte ich dann auch gesagt. Okay, ich drifte dir den Tank inzwischen her. Nein. Doch, nein, nein. Hörst du auf, nein? Hörst du auf, nein? Alter, ich hab da was gesehen, was für dich tanzen könnte. Was denn? Der sagt immer Jawollski. Das ist sowas für dich. Jawollski? Ja, der sagt Jawollski. Jawollski. Darauf aufpassen. Also, wenn das der in die Satz mit die tanzen ist, dann ist das hier nichts für mich. Die hat eine etwas männlichere Stimme. Also sagst du eine... Also sagst du, hat er eine dunkle, tiefe, klare Stimme, ja? Ja, ja. Auf jeden Fall. Dann, Blaze, er wäre was für dich das. Du kannst ja mal lernen, wie man spricht dir richtig, ja? Ich bezahl dir auch die erste Stunde, mein Freund, ja? 1-0 für dich. Damit du kriegst dir die Zähne mal auseinander bei dir sprechen. Ich mag den nicht mehr. Ich darf er dir draufschicken, bitte. Was hast du gesagt? Ich hab dir nicht verstanden. Ich glaub, du musst mal zum Ordner. Ne, wo das Problem liegt, haben wir ja schon erkannt. Ach, gar nicht. Alle können mich super fallen, man. Ja, ja. Ja? Nee, wir wissen einfach, was du sagen willst. Verstehen sie die Zähne? Ey, bei solchen Leuten brauchst du gar keine Schweine mehr, ne? Das ist immer so. Seid solche Hunde, ne? Ja, das ist so toll. Äh... Alle können verschlafen. Die Privaten, wo wir uns hier jetzt haben... Ja, hier in die Loge, ja. Na ja, ist klar, ja. Ich, äh, schnuppere da gleich mal rein. Du sollst halt nicht rein schnuppern. Du sollst dir was angucken. Ja, ist ja okay. Ich mein, ich nehm das halt gründlich alles. Ja, manche Sachen muss man auch genauer untersuchen, ne? Ja, Logan steckt seine Nase überall rein. Was? Nicht wegschubsen! Nein! Nein! Warte, komm! Jetzt komm ich, komm ich hin. Warte, ich steh kurz auf. Du kommst hier rechts neben mir. Okay, schubst der mich. So, jetzt. Platz frei, setz dich. Ich massier dir in den Nacken. Ich hau dir auch ein bisschen in den Nacken. Ich höre dich nicht. Ich höre dich nicht. dich nicht in den Nacken. Ja, nicht in den Nacken. Das ist es so nicht. ich habe nur eine bitte bitte nicht zu die rot ist weil ansonsten ich fliegt mir gleich ein schwert durch die halbe ich will den tag noch überleben ja sei froh dass ich keine kurze die schaffte die schaffte die schaffte schuhe die körper die Können ihr, Bummer? Da ist der Wacken noch. Ich hör mir gerne, mein Zübchen ein bisschen runterziehen. Ist das schon wieder, ist das mein Fall? Du darfst dich gerne durchschneiden. Mach doch nicht Bürgermeister irgendwelche komische Bänder durchschneiden. Wieso, wenn sie möchten. Ich glaub, die Bildchen ist es schon durchschneiden mein Freund. Und wer seid ihr, wenn ich fragen darf? Trig, Trig und Trak. Oh, sehr interessant. Scheißwein Stefan nicht. So, macht man Witze. Ich muss auch mal arbeiten gehen. Alter Rabe geht mir auf den Sack. Wer ist das? Der Cop. Welcher Cop? Ey Nabe. Kenn ich nicht. Der kriegt noch 50 von mir für den Scheiß Schleifi. Bezahl einfach nicht. Bezahl einfach nicht. Ist das nur ein Cop, Alter? Was will er machen? Nur ne Cop. Razzia, Bruder. Nicht ein Knast, Digga. Gibt's nen Kaufvertrag, Alter? Natürlich. Ja, dann musst du zahlen. Ja, dann. Muss ich so oder so, ob ich nen Kaufvertrag hab oder nicht, Digga. Nee. Klar. Kannst du einfach nicht bezahlen, Alter. Wenn's dann nix gibt. Was will er machen, Alter? Ja, ohne Witz. Ist das jetzt mal ohne Scheiß, Alter. Hätt's ja jetzt keinen Vertrag oder so gegeben, Alter. Wann nicht bezahlen? Was ist los? Wer bist du denn? Jam. Hallo Jam. Ich heiße Gary Brechstange. Gary Brechstange. Gary Brechstange. Ja, ich hab mich gestern vorgestellt bei Copas, Herr Brechstange. Also die haben gekauft. Da ist alles gut. Das geht voll gut. Aber jetzt mal Retalk so, ne? Ja bitte. Dein richtiger Nachname. Wie endet der? Also ich bin hier gekommen in den Start und da musste ich ändern. Eigentlich, ich heiße Wichowski. Aber hier, ich musste ändern in Wichy. Okay, das wollte ich nur hören, ja. Findest du das lustig? Ja, ich find das jetzt... Alter, jeder heißt so in Pony. Irgendwas mit Ski hin. Wir haben alle Skis. Und irgendwie sind doch alle verwandt und alle haben Tanten und Onkel von allen. Aber eigentlich ist der erste Weg zur Besserung. Schon mal gut. Oh oh, ich will das Scheißding vielleicht mal wieder aufheben. Hallo? Gib mir das. 400 Millionen Dollar. Am Jahresende. Wenn ich keinen Feiertag gibt. Am Jahresende. Ja gut, dieses Jahresende ist nicht mehr so weit, ne? Wenn's kein Feiertag ist. Ach. So bezahlt Wasserhahn doch seine Leute. Eine Million Dollar fällig zum Jahresende, wenn's kein Feiertag ist. Alter. Echt jetzt, Alter? Dann fang ich bei dem an, Alter. Eine Million Dollar? Voll geil. Ja, genau. Du kriegst von mir eine Million Dollar für das Nagelband bis zum Jahresende, wenn's kein Feiertag ist. Boah, dafür muss ich ja noch weniger machen. Aha. Okay, komm her. Alles klar. Bendejo. Ich hab's dir zugetraut, so ist es nicht, ne? Passt. Ja gut, Gata steht nicht in der Hälfte. Natürlich sind wir alle, ne? Das sehe ich aus wie ein Toastbrot? Nee. Also ein bisschen. Johnny ist viel heller. Was für ein bisschen, AMK? Was ist AMK? AMK, Alter. Hast du schon richtig gehört? Arme Nackoy! Wie redet ihr beiden, Alter? Wie redest du denn, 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 Alter? Aber freut mich einmal zu sehen, dass so viele da sind. Auf jeden Fall. Eins, zwei, drei. Ach, Lehmann, du bist Läufer. Glückwunsch. Ja. Hahaha. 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 Glückwunsch. Du bist halt so ein Bisser, ne? Gut mir wein. Aber ich trag jetzt manchen. Hahaha. Hahaha. Durst, komm. Auf Wiedersehen, bis zum free. Die Malin. Det ist inspirier, die Malin. Oh yeah, kicken, bis zum Biss. Hey. Hello my baby. Hey. Hello my bunny. Hallo my bunny. Hello my rac chineser. Hit em up, hit em up, hit em up. No B. No bin. You finna die baby. Hey. Hey. You finna die baby. He gon get it. Fuck the police I ain't taking no ticket. Who gave you scary ass Niggas some bread? Lookin' at you like a chicken and B**** Jetzt holst du aber weit aus, Alter. Jetzt holst du richtig weit aus. Bist du Angler? So, seid ihr jetzt mit eurem kleinen Geld fertig? Können wir mal um anständige Sachen würfeln? Ich glaub, jetzt kriegt er noch mal Geld. Ich glaub, jetzt kriegt er noch mal Geld. Wieso glauben, Alter? Glauben kannst du in der Kirche? Jetzt wissen. Wissen ist Macht. Du hast ihn gewürfelt? Ja, du bist zwei wie du. Schon wieder? Also du hast jetzt zwei Zweien. Ne, ich hatte eine Zweien. Ja, dann bist du noch mal dran. Ach, hast du noch mal gewürfelt? Ich hatte eine Zwei. Jetzt bist du noch mal dran. Nochmal, gib mir dein Geld. Alter, kannst du auch mal ein bisschen... Würfel mal wie ein Mann, Alter. Ja, wie... Würfelst du noch mal, Alter? Ich krieg erst mal Geld jetzt. Was für? Ich hab ne Fünf. Du hast ne Zwei, Alter. Dann hatte ich ne Zwei. Ja, dann hatte ich ne Zwei. Und ich hab ne Drei gewürfelt. Also mein Geld. Dann hab ich ne Fünf. Jetzt nicht verarschen. Ich hab nicht zweimal gewürfelt. Doch, Alter. Gib mir dein Geld. Nein, hab ich nicht. Gib mir die Zehner jetzt, Alter. Das ist voll einer auf die Backen, Alter. Halt die Fresse, Alter. Gib mir die fucking Zehner, Junge. Gib mir Geld. Ey, verstehe ich das gerade richtig, dass sie sich wegen Zehn-Dollar-Pulver sind? Wow. Gib mir mein Zehner, Alter. Ich hab gewonnen. Halt die Fresse, sonst liegst du am Boden und ich klau mir den fucking Portman. Alter. Was? Du verfickst mir den. Ich hau dir kaputt, Alter. Ich hau dir kaputt, Alter. Ich fix's nicht am Boden. Ich geh auch nicht kaputt am Boden. Guck her, du Pisser, Alter. Das erlaubt mir jetzt weg. Hey, gib mir noch einen Zehner von dem, bitte. Ich krieg noch einen Zehner von dem, du musst büßen jetzt. Da ist er doch. Ich muss mal dein Geld ausgeben, warte kurz. Ich schau dich um, Alter. Au! Du ehrenloser, gib mir meinen Zehner. Ich muss erst mal zwei Zehner, Junge. Pflaster ist nicht die schlechteste Idee. Oh, 20 Stück hat schon gefallen. Oh, das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Bis zum nächsten Mal.